Okay, Leute, habe die Ehre. Wir probieren den Tomb Raider von 2013. Eigentlich wollt ich Tomb Raider Legend und Underworld ausprobieren. Aber beides hat sich nicht vertragen mit Bandicam. Aber bumm, nicht lang schnacken. Wir lassen die Arschbacken knacken. Pass auf, oh Gott, schau mal, die so. Hey, Donnertag. Pass auf, wir starten in ein neues Abenteuer. Da is mal angetestet, gell? Überschreiben, machen wir. Und wir sparen die ganze Sache. Ich darf mir sagen, wir sparen die ganze Sache schwer, oder? Wobei ich dazu sagen muss, ich spiel die ganze Sache blind. Ich hab davor noch nie gespielt. Ein berühmter Forscher hat einmal gesagt: Was wir tun, ist besonders, nicht, was wir sind. Ich wollte mir einen Namen machen, Abenteuern nachjagen. Aber stattdessen haben die Abenteuer mich gejagt. In unseren dunkelsten Stunden, wenn das Leben an uns vorüberzieht, finden wir etwas. Etwas, das uns antreibt. Das uns weitermachen lässt. Hallo? Und ganz fest auf! Komm schon, anderen Rettungsboot ist weg. Verdammt, ich wusste, dass sowas passieren würde. Hilf uns hier mal! Lara! Jonah! Ich bin hier! Also, Manu, ich darf mal sagen, mein Urlaub is ins Wasser gefallen. Da häng ich jetzt. Hilfe! Jonah! Reyes! Hilfe! Hilfe! Ich glaub, da hilft mir keiner. Runter! Ich muss runter! Warum runter? Möchtest du schwingen? Ich schwing einmal. Moment, ich schwinge. An die Leiche. Aha, brennt schon. Das kann nicht das Ende sein. Bella, wo soll ich wohin? Runter. Dit is en guter Plan. So, schwingt am Feuer. Das wird eh gleich brennen, oder? Wird jetzt wehtun. Und die brannte vor Leidenschaft. War en guter Plan. Nein! Bella, was tu ich, was tu ich net? Ja gut, ich hab so en kleine Fleischwunden. Oh Scheiße, wer haust denn du? Nein. Nein, nein. Was ist das hier? Wen haben sie da gekreuzigt? Oma, bist das du? Was ist bloß passiert? Bella, lass mich umschauen. Mann, ich spiel das zum ersten Mal, gell? Oh, eine Fackel. Eine Fackel? Möcht ich haben. Bella, was tu ich damit abfackeln? Das war laut. Anzünden. Ja gut, brennt die Scheiße nieder. Das ist eine Höhle der Spanier, schön. Den Helm noch. Der quatscht ja durch. Er muss mich gehört haben. Oh, verdammt. Meine Überlebensinstinkt. Auf Q. Also. Der macht die ganze Sache schon wieder fast leicht. Alter, Rotes Fassel. Rotes Fassel heißt meistens Bumm. Wenn du Bumm, oder? Was passiert denn? Ja, schau mal, wie ich ausschau. Voll Blut und Dreck, gell? Pfui Deiwel. Du, Schäfel, geh mal weg da. Da ruckelt gleich. Also wenn jemand daheim ist, dann weiß er, dass ich da bin. Oh Gott. Die Bude bricht ein. Geh weg da. Weg von mir! Du Schwein, geh weg da. Komm zurück! Komm zurück! Ich will dir nur helfen! Das war knapp. Schon! Ich will dir doch nur helfen! Helfen? So hilft dir selber. Komm zurück! Komm zurück! Ich will dir nur helfen! Alter, da haben die Pepsi-Büchsen unten drin. Ja, Mann, da kommt er wohl wieder Rambo. Aus dem ersten Teil. Die Willenskraft. Oh, nicht schon wieder. Oh, die Flut. Ja, bitte, aber so viel Schrotlager. Ich muss schnell hier raus. Was sucht denn ihr? Alter, verrau die Fassel. So, die Wassermine, oh Gott. Eine gute Mischung. Welche Flasche? Nein. Mehr Feuer. Zum Glück. Die Höhle der Plünderer. Pass aaf, do krieg ich Feier. Wenn ich et brauch. Was ist das denn für ein Ding? Was rubbelt do umenander? Ah, do brennt zu. Wie uns, oder? Ja, das sollte brennen. Hab, ja. Zu welchem Zweck? Es ist zumindest wichtig. Die Kiste is aa wichtig, schön. Okay, dann wo mer hin? Also so viel Geilstoff. Und der Weißbier dabei, Niki. Kommt die nirgends. Weiter schubsen. Aha. So, ich geb mir den. Kann ich sprinten? Nicht so wirklich, oder? So, Chefin, was bringt dir das? Auf die Entfernung, kann ich das probieren? Jawohl. Ja, so wird so knapp gelohnt. Und? Den Schrumpf in niederbrennen. So, brenne. Ich muss sofort hier raus. Freunde, wir checken aus. Haben wir freie Bahn. Scheiße. Der ist fix. Die Richtung. Ich glaub, wir sind gefunden. Oh Gott. Ah ja, so, warum? Lass los, du Mistkerl! Ja, der Blöde haben ja wieder so. Oh Gott. Also, bumm, das erste Mal bin ich schon tot. Lang hat's nicht gedauert. Lass los, du Mistkerl! Und Kumpel, welche Tasten soll ich drücken? Oder war ich zu spät? Lass los, du Mistkerl! Aha. Ja, Mann, das hat zerbröselt, dumme Sau. Ja, du Heiliger. Locker Stress, gell? Baby, hier bin ich draußen. Von dem Schlamassel. Ich glaab, ich kann di e bissje hole von druben.